Verbote, Verbote, Verbote. Es ist echt ein Wahnsinn. Es ist total schade. Vor 2 Wochen bin ich da noch mit meinen Kindern gewesen, haben wir gegrillt. Und heute darf man kein Lagerfeuer mehr machen, man darf nicht mehr grillen, man darf gar nichts mehr machen. Und es ist mega schade, weil Leute, die in Linz wohnen und keinen Garten haben oder keinen Balkon, wo sollen die hin? Ja? Und vor allem da beim Donaustand im Winterhafen, da gibt es ja keine Anrainer, die das stören könnte. Und das ist einfach richtig schade, weil wo gehe ich mit meinen Kindern hin und grüh würsteln?